Künstliche Pembuatan Intelligenz ist adalah eine sebuah sehr jenis verheißungsvolle teknologi Art von yang sangat Technologie, eine aktuell menjanjikan. sehr viel Saat diskutierte, ini mit der sehr banyak viele dibahas Erwartungen, yang sehr viele banyak Hoffnungen, dikaitkan aber auch sehr dengan viele Probleme harapan yang verbunden werden. besar, Aber juga künstliche banyak Intelligenz ist beileibe masalah, nicht neu. namun Künstliche kecerdasan Intelligenz hat schon buatan eine sama jahrzehntelange sekali Historie. bukanlah hal Lassen wir uns die baru. kurz anschauen. Kecerdasan Fangen wir an im Jahr buatan 1950, memiliki in dem Alan sejarah Turing, yang sudah ein berlangsung britischer selama Wissenschaftler, memiliki sich sejarah überlegt yang hat, wie man sudah feststellen kann, berlangsung ob selama Computer puluhan dem Menschen tahun. gleiches Mari kita Denkvermögen lihat haben. Und sejarah dafür hat er einen singkatnya. Test entwickelt. Er hatte das Nah, ursprünglich pada Imagination tahun Game genannt. Später wurde es nach ihm 1950, dann Alan der Turing, Turing-Test. seorang ilmuwan Wie ist der Inggris, Ablauf dieses Tests? memikirkan Ja, stellen Sie sich bagaimana einen menentukan Menschen vor, apakah der an komputer einem memiliki Computer sitzt, kemampuan hat eine Tastatur berpikir und einen Bildschirm. yang Und über setara Tastatur dengan und Bildschirm manusia. kommuniziert er Untuk mit itu, zwei ia menggambarkan Gesprächspartnern, die sebuah in anderen tes. Räumen sind. Tes ini Er awalnya sieht oder hört nichts von denen, sondern kann nur über den Computer mit denen disebut kommunizieren. pemain Der eine imitasi, Gesprächspartner oder dan die eine kemudian dia Gesprächspartnerin ist ein makan Mensch, tes der andere Turing. Gesprächspartner ist ein Bagaimana Computer. tes ini Jetzt hat Turing berlangsung, gesagt, bayangkan wenn seorang der Mensch, einer, manusia der am duduk Computer sitzt, mit den di beiden depan anderen komputer kommuniziert, dengan am keyboard Ende der dan layar, Kommunikation, am Ende des dan Schriftwechsels ia nicht feststellen kann, berkomunikasi welcher dengan seiner beiden dua Gesprächspartner rekannya Mensch und welcher Computer yang ist. Naja, dann besitzt ein berada di Computer ruang lain menschenähnliches Denkvermögen, wenn er eben in melalui der Lage keyboard ist, dan in so einen layar Dialog itu. einzutreten. Dia tidak Er hatte damals bisa natürlich gesagt, wir melihat müssen das atau über den mendengar Bildschirm kedua und rekannya Tastatur machen, itu, ohne hanya Sicht und bisa ohne Hörkontakt, berkomunikasi weil es lewat natürlich nicht darum ging, ob es komputer. menschenähnliche Roboter gibt Salah oder ob satu Computer rekan in der itu Lage sind, adalah menschliche manusia, Stimme yang einerseits zu satu lagi verstehen und dann adalah auch andererseits komputer. wieder zu synthetisieren und Sekarang auszugeben, Turing sondern eben um das berkata, Denkvermögen dahinter. Das hat jika Turing an der di Sprache akhir gemacht. percakapan Zu der Zeit wirkte das noch sehr manusia revolutionär. yang Heute duduk kann di man sich depan leicht vorstellen, dass komputer Computersysteme itu das schaffen. tidak bisa membedakan Damals gab es noch mana nicht den Begriff der rekannya yang künstlichen Intelligenz, manusia sondern da waren wir dan jetzt bei mana dem menschenähnlichen komputer. Denkvermögen. Maka Der Begriff komputer der itu künstlichen memiliki Intelligenz wird dann kemampuan oftmals auf das Jahr berpikir 1956 menyerupai manusia. datiert, als am Pada Dartmouth waktu College itu, in den USA Turing die erste Konferenz zu mengatakan Artificial Intelligence, zu kita harus künstlicher Intelligenz melakukan stattgefunden lewat hat. Da layar hat man dan schon gesehen, dass keyboard es sich tanpa zu einem kontak eigenen wissenschaftlichen penglihatan Teilbereich entwickelt. atau Und das eben schon dengan karena 1956, lange bukan her. tentang Dann sehen adanya wir hier auf diesem robot Zeitstrahl dan menyerupai ein paar manusia atau revolutionäre, tentang zu ihrer Zeit kemampuan jeweils revolutionäre komputer Systeme. Da haben wir einerseits memahami suara 1966 manusia Eliza, dan kemudian den ersten Chatbot. Das war also ein mensintesis Chatbot, dan denken wir mal mengeluarkan zurück, wie lange kembali. das her ist. Ia Und tentang wie schlecht Chatbots kemampuan heute noch sind, aber es war berpikir ein di Chatbot, balik mit dem bahasa Menschen itu interagieren konnten. yang Und diukur eine adalah beispielhafte Anwendung Turing. war, dass dieser Chatbot Nah, einen pada waktu Psychotherapeuten itu simuliert. gagasan ini Klingt ziemlich terdengar abgefahren, sangat klingt ziemlich modern, sowas zu können. revolusioner. Aber dahinter waren Sekarang ganz kita einfache bisa Regeln, wo er membayangkan auf sistem Schlüsselwörter komputer reagiert yang hat. bisa Und dann zum melakukan Beispiel, wenn itu. man was von seiner Karena Mutter di gesagt hat, dann balik gesagt ada hat, aturan erzähl mir mehr von sederhana deiner di mana Familie. Und komputer immer wieder einzelne bereaksi Schlüsselwörter terhadap aufgegriffen hat, die kata oftmals kunci ein bisschen tertentu verallgemeinert hat dan und dann harus wieder menangkap Rückfragen und Aufforderungen kata kunci weiterzureden gemacht hat tertentu und yang damit eine kerap Form der Psychotherapie simuliert hat. digeneralisasikan, Damals eben memberi 1966 schon der erste Chatbot. tanggapan dan Dann hat man meminta 1972 untuk das terus erste berbicara dengan Expertensystem, was demikian insbesondere für Diagnose und mensimulasikan Therapie von untuk bentuk Infektionskrankheiten terapi und psikologis. dann spezifisch auf Antibiotika, also Itu Diagnose von terjadi pada Infektionskrankheiten, tahun Therapie mit Antibiotika 1966, ausgerichtet war. sangat lama yang Dann lalu. Dan 1978 ein weiteres pikiran Expertensystem, betapa buruknya R1, ein chatting bot regelbasiertes saat System, ini, was tapi für die itu adalah Konfiguration von chatting Produkten bot speziell an yang der Stelle für Computer gedacht war und im Prinzip, in dem die Regeln hinterlegt waren, welche Computerkomponenten miteinander kombinierbar waren, wenn man individuelle berinteraksi Computer dengan bauen wollte. manusia, Dann dan hatten wir in den salah satu 1990er Jahren aplikasi Deep adalah Blue, ein Computer von IBM, der im mensimulasikan Schach gewonnen seorang hat, gegen den damaligen Weltmeister Garry psikoterapis. Kasparov im Schach gewonnen Istilah hat. kecerdasan 1996 erst eine buatan einzelne Partie, muncul pada 1997 dann den konferensi ganzen Wettkampf. kecerdasan buatan Und zu der Zeit hat pertama man di gedacht, naja, Dartmouth was gibt es College komplizierteres di als Schach? Amerika Also, das Serikat ist doch nun pada wirklich eine der 1956 geistigen Königsdisziplinen, in der di wir masa Menschen unterwegs di sind. mana Und das können Computer dilihat niemals schaffen. bahwa Dann hat ini eben telah 1996, berkembang 1997 menjadi Deep bidang Blue es ilmu geschafft, den tersendiri. Schachmeister, Itu terjadi Schachweltmeister pada tahun zu besiegen. 1956, Da hat man sich sudah gedacht, naja sangat gut, lama. aber Schach ist ja Di eigentlich sini pada garis relativ waktu logisch. Wir haben ein itu total kita begrenztes bisa Spielfeld mit 8 mal melihat 8 Feldern. beberapa Wir sistem kennen yang die Figuren, wir kennen alle revolusioner pada Regeln. masanya. Beide Spieler, die Salah an der satu Schachpartie adalah teilnehmen, Elisa pada wissen genau die Position aller 1966 yang Figuren, merupakan kennen die Regeln. Das chatting ist doch box berechenbar. Ja, es sind pertama. ganz schön viele Kemudian Kombinationen, wie pada die Figuren stehen können und welche Züge man machen kann. 1972 Aber irgendwie ist es ja muncul endlich und es sistem ist pakar berechenbar und total pertama logisch. khusus Und untuk natürlich können Computer diagnosa das. Das dan ist doch jetzt bitte noch keine terapi künstliche penyakit Intelligenz. Da gibt es doch größere infeksi Herausforderungen. terarah
größere Herausforderungen. Zum antibiotik. Beispiel im Jahr 2011 hat dann ein anderer Computer von IBM juga genannt untuk Watson diagnosis Jeopardy penyakit gewonnen. Sie kennen infeksi vielleicht dan diese memberi Spielshow, bei der terapi eine Antwort antibiotik. vorgegeben wird. Die Kandidaten müssen möglichst schnell drücken. Also es gibt 3 Tahun Kandidatinnen und Kandidaten. Wer zuerst 1978 drückt, muncul ist an der sistem Reihe pakar und muss da die richtige berbasis Frage aturan stellen zu der lain Antwort, yang die schon dipikir vorgegeben war. Also untuk ein bisschen Frage- und Antwortspiel, aber eben umgedreht und im Wettbewerb zwischen verschiedenen Kandidatinnen und Kandidaten. Und das hat damals mengkonfigurasi IBM produk Watson komputer gewonnen individu gegen die dan zu pada der Zeit dasarnya besten aturan menschlichen tentang Spieler dieser Spielshow komponen-komponen Jeopardy. mana Das war yang bisa in dem Zeitpunkt wieder dikombinasikan revolutionär, dimasukkan ke dalam weil sistem ini. das wahnsinnig viel Kemudian kita memiliki Sprachverständnis erfordert komputer hat. Teilweise Deep war in Blue den Sachen auch Ironie, atau es waren IBM Mehrdeutigkeiten drin, yang es hat eben mengalahkan Sprachverständnis juara erfordert dunia und dann auch catur Sprache auszugeben, also Kasparov die Frage in pada Sprache zu formulieren. 1990-an Und das war zu dem Zeitpunkt memenangkan eben satu revolutionär. pertandingan pada Dann 5 Jahre später, 1996 dan 2016, kemudian seluruh AlphaGo turnamen hat dann pada das Spiel Go gewonnen. 1997. Go, Pada ein waktu asiatisches itu Brettspiel. dipikir Im catur Prinzip sudah können von cukup daher von rumit den dan Regeln und der merupakan Bekanntheit der salah aktuellen satu Spielsituation disiplin und so ilmu weiter paling ganz gut mit Schach menantang vergleichbar, secara aber ungleich intelektual komplizierter, bagi ungleich manusia mehr dan Kombinationen, die es tidak gibt, ungleich mungkin mehr Konstellationen auf dikuasai dem oleh Feld und Züge, die man komputer. machen kann als bei Tapi Schach. Und kemudian von daher pada noch eine ganze Ecke komplizierter. 1997 Wobei noch viel Deep Blue revolutionärer wurde es dann IBM als berhasil AlphaGo nicht einfach mengalahkan so juara Go gewonnen dunia hat, sondern als catur. wir dann AlphaZero Dipikir hatten, bahwa was ohne Vorwissen, ohne vorheriges meskipun Training Go begitu, gewonnen hat. Wie ist das passiert? Naja gut, natürlich hat das System catur trainiert, cukup aber es hat sich im logis. Prinzip selbst Kita trainiert. Also memiliki es wurde gestartet mit papan nur der berukur Grundkenntnis 8 der ke Regel, aber 8 ohne irgendwelche yang Strategien und hat dann selbst durch viele terbatas Partien, die es gegen sich mengenal selbst gespielt hat, figur-figurnya, die richtigen mengenal Strategien semuanya, gelernt, um dann so aturan gut zu kedua werden, die besten pemainnya menschlichen Go-Spieler zu schlagen. berpartisipasi Und dalam so sehen wir, permainan dass